Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja, Leute, wir gucken mal, ob nur ich es so negativ sehe oder ob unser Coach da auch mal klare Kante sagt oder I don't know. Ich bin gespannt, was er zu erzählen hat. Rein geht's. Konferenz nach dem Bundesligaspiel von Werder Bremen gegen den FC Bayern. Endstand im Ausverkauften Wohnen im Westweserstadion 1:2. Ich begrüße hier auf dem Podium beide Trainer und möchte vorab schicken, die Bayern haben relativ zeitlichen Druck, deswegen würden wir es vom Prozedere so machen, dass Thomas Tuchel sein Statement zum Spiel gibt, dann gibt es ein paar Fragemöglichkeiten und dann würde er sich Richtung Flieger verabschieden. Deswegen, Herr Tuchel, bitteschön. Danke. Wir sind natürlich sehr glücklich über das Ergebnis. Ich bin auch zufrieden über die Art und Weise, wie wir gespielt haben. Wir wollten natürlich, wir waren dominant, uns hat ein bisschen Durchschlagskraft gefehlt. Ich glaube, dass wir viele... Bisschen Durchschlagskraft hat uns gefehlt. Aha. Viele gute Möglichkeiten rund um den Strafraum. Viele Halbchancen uns rausgespielt haben, Situationen, die hätten noch gefährlicher zu Ende gespielt werden können. Ja, wenn in der Mitte ein Stürmer stehen würde, könnte das eventuell passieren. Fehlt uns im Moment das gewisse Etwas, um uns da... Ja, der Stürmer auf dem Platz. Ganz am Schluss auch nochmal durchzusetzen, gute Entscheidungen zu treffen oder vielleicht das Vertrauen mit einer Einzelaktion und einer klaren Abschlussaktion da noch zwingender zu werden. Sind aber konzentriert geblieben, haben gut aufgepasst, dass wir keine Konter fangen und haben in der zweiten Halbzeit dann auch nochmal... Ja, in der ersten Halbzeit, der Gravenberch hat halt 2-3 Mal wirklich gut wegverteidigt. So Kontergelegenheiten. Ja. Spieltempo halten können, nochmal erhöht und haben den ersten Ball, der uns dann wirklich vor die Füße gefallen ist, aus einer Halbchance. Ja, das trifft's ganz gut, oder? Ich meine, der Gravenberch hat den Ball ja noch da so halb rübergespielt. Ich weiß nicht, ob ein Bremer noch dran war. Vielleicht zählt es deswegen nicht als Torvorlage für den Gnabry. Aber ja, genau so sieht's aus. Anders hätten wir wahrscheinlich auch kein Tor geschossen. Und das sollte einen doch zu denken geben. Eine große Chance dann verwertet. Dann hat man gemerkt, dass es uns einfach im Moment hilft, Vertrauen zu kriegen. Haben ein super zweites Tor nachgelegt und klar, am Ende mussten wir nochmal fighten, weil wir dann aus dem Nichts, eigentlich aus der kompletten Spielkontrolle, ein Traumtor gefangen. Ja, und warum kommt der denn überhaupt aus dieser Distanz da frei zum Schuss? Macht dir doch mal Gedanken. Haben und ist dann auch mal wichtig und deshalb sind wir, wie gesagt, zufrieden und vom Ergebnis denke ich, es verdient und war knapp am Ende. Herr Tuchel, vielen Dank. Wenn es Fragen an den Bayern-Trainer gibt, dann bitte kurzes Handzeichen. Oliver Jensen, bitte. Ja, 2 Personalien. Einmal, wie haben Sie Mané gesehen? Ich fand, das haben 2 komplett... Wir haben sie Mané gesehen. Das ist eine sehr gute Frage. Da bin ich auch sehr gespannt drauf, was da jetzt für eine Antwort kommt. Unterschiedliche Halbzeiten. Der erste sah sehr fahrig aus und im zweiten dann extrem dominant, hat das Tor eingeleitet. Und Sané, sehr belebendes Element, oder? Klar, das Tor gemacht, aber auch durch weitere Aktionen. Ja, so ist einfach extrem wichtig. Nicht nur bei Bayern, aber vor allen Dingen bei Bayern, dass wir 13, 14, 15 Spieler haben, die immer wieder starten können und die dann auch, wenn sie spielen... I don't know. Vielleicht habe ich die Mané zu schlecht gesehen in der zweiten Halbzeit. Keine Ahnung. Für mich war die zweite Halbzeit der gleiche Einheitsbrei wie die erste Halbzeit von ihm. Von Beginn an oder von der Bank kommen, Spiele entscheiden können, entscheidende Sachen machen können. Es hat heute eine Weile gedauert. Leroy war stark, Thomas hatte eine gute Energie. Aber die rechte Seite dann nochmal anders besetzt und Jamal in einer bisschen tieferen Position gehabt. So, das war rund und das muss auch so sein. Bei Sadio gebe ich Ihnen recht, er selbst war ein bisschen fahrig. Spar mal den Luft. Weiß doch gar nicht wieso, ein paar technische Fehler drin gehabt und so ein bisschen schlampig in die Aktion zu Ende gespielt. Und zweite Halbzeit hatte ich das Gefühl dann auch, dass er dran ist und gute Positionen findet in der Also hatte ich nicht. Schreibt mir gerne mal in die Kommentare, wie ihr das gesehen habt. Vielleicht habe ich es einfach zu falsch wahrgenommen, ich weiß es nicht. Ich habe das Gefühl nicht gehabt. Also für mich war das gar nichts von Sadio. Im Strafraum und hat er auf jeden Fall eine bessere Ausstrahlung gehabt. Gibt es weitere Fragen? Bitte schön. Wild. Mario Krischel von Kicker. Herr Tuchel, wenn ich meine Lippenleser Kenntnisse nicht im Stich gelassen habe, haben Sie, glaube ich, nach Leroy Sanés Tor irgendwie sowas gesagt wie endlich mal, habe ich das richtig gesehen, dass er
jetzt auch mal getroffen hat oder wie war das zu verstehen? Nee, ich glaube, das war endlich mal, dass wir eine Situation so klar ausspielen, ohne das. Ohne nochmal den Ball anzunehmen, nochmal gucken, wo steht jemand. Ach ja, da könnte ich vielleicht nochmal querlegen. Vielleicht passe ich aber auch nochmal zurück zum Sommer, damit wir einen ruhigen Spielaufbau haben. Genau das. Ja, wir schießen halt auch einfach nicht. Auch der Gravenberch hatte in der ersten Halbzeit so ein Ding. Ja, da musst du halt einfach mal draufziehen. Du bist 20 Meter vom Tor. Guckt euch da an, was wir für Gegentore kriegen aktuell. Ja, die schießen halt auch einfach drauf. Da musst du einfach mal schießen. Das sind Fußballer, die 20 Millionen verdienen. 15, 17, 19. Und die kriegen es nicht hin, mal aus 20 Metern auf das scheiß Tor zu schießen. Nee, geht nicht. Wir spielen nochmal in den Strafraum, nochmal nach außen, nochmal quer. Ich schieß nicht aufs Tor. Nee. Alter, könnte ich wahnsinnig bei Dass wir werden. hängen bleiben, ohne dass irgendwie ein Pass nochmal oder dass wir einen technischen Fehler drin haben, sondern es war dann die 2-gegen-1-Situation am Flügel so sauber ausgespielt, dass wir ohne Zeitverzögerung und ohne von links bis vorne diagonal nach rechts den Angriff zu Ende gespielt haben. Wenn ich das gesagt habe, woran ich Diagonal nach vorne rechts zu Ende gespielt haben. Der Mats Rui hat einfach mal einen schön Pass in die Tiefe gespielt, genauso wie es ein Gravenberch auf der anderen Seite gemacht hat. So, alle anderen Spieler machen das nicht. Ich sehe von keinem anderen Spieler mal einen Pass in die Tiefe. Das passiert nicht. Ja? Ein Kimmich spielt seine diagonalen Flugbälle, die heute unterirdisch schlecht waren. Und das war's. Jeder andere spielt den Ball quer oder nach hinten. Punkt. Ja, wir probieren ab und wann mal eine Flanke reinzuschlagen auf den imaginären Stürmer, der nicht auf Platz steht. Das versuchen wir schon mal, aber ansonsten war es das. mich nicht erinnere, dann ist es darauf gemünzt, weil wir ja da einfach auch noch einen Tick besser werden können, die Situation zu erkennen und sie dann einfach noch effektiver auszuspielen. Deshalb habe ich mich gefreut, dass wir dann aus diesen Situationen, die wir in der ersten Halbzeit auch haben, und wenn dieser Ball dann von Nuss und das Timing vom Lauf dann nicht 100% passt und wir das nicht sauber durchspielen, dann bleiben wir irgendwo hängen und dann nachher sieht keiner im Stadion, was da für eine Chance vielleicht rumliegt oder sogar ein Tor rumliegt. Und haben wir das endlich mal so ausgespielt dann im Spiel, dass wir wirklich auch zwingend in einer torgefährlichen Situation dann rauskommen. Und bin froh, dass Leroy den sauber getroffen hat ein paar liegen lassen in letzter Zeit. Deshalb war es wichtig für uns alle, für ihn auch. Vorne gibt es eine Anfrage. Ich weiß, dass das Thema ein bisschen nervt, aber ich muss nochmal nach Thomas Müller fragen. Wie viel Prozent war heute Rücken und wie viel Prozent war Taktik, dass er draußen war? Und sind die letzten 3 Spiele Thomas Müller Spiele oder eher nicht? Alle Spiele sind Thomas Müller Spiele. Alter, Tore, zeig doch endlich mal Eier, Alter. Er erzählt jetzt seit 3 Wochen schon denselben Mist. Alle Spiele sind Thomas Müller Spiele. Gegen Manchester war kein Thomas Müller Spiel. Aber alle Spiele sind Thomas Müller Spiele. Thomas Müller muss eigentlich immer spielen. Aber das so mal gesagt, weil gegen Man City, glaube ich, das komplett anders Fußballspiel ist, wenn du auf dem Niveau gegen Man City spielst und wir gegen Manchester City einen sehr tiefen Ballbesitz erwartet haben und dann eigentlich ausschließlich aus dem tiefen Ballbesitz Schnellangriffe, was tatsächlich jetzt nicht absolut in das Stärkenbuch bei Thomas geschrieben. Weißt du, wenn der Tuchel einmal sagen würde, Leute, der Thomas fehlt im Moment einfach ein bisschen die Form und die Frische. Das ist ja auch nichts Schlimmes. Ja? Das hat jeder Spieler mal innerhalb einer Saison. Ja, deswegen bringen wir den Thomas lieber, dass er dann nochmal eine halbe Stunde Impulse versuchen kann zu setzen. Punkt. Ja, da musst du nicht jede Woche dir die gleiche Scheiße, die gleichen dummen Fragen und die gleichen dummen Ausreden anhören. Junge, Alter. Ist und deshalb waren die beiden Spiele vom Spieltypus jetzt nicht Spiele, die Thomas liegen. Alle anderen Spiele sind Thomas Müller Spiele, ist doch völlig klar. Aber wir müssen da, und ich habe auch Verständnis dafür, für eine Frage. Ein bisschen weniger Verständnis habe ich für 100 Fragen am Spieltag. Ja, dann solltest du die Frage vielleicht einmal mal ordnungsgemäß beantworten. Dann hast du auch keine 200.000 Mal die Nachfrage. Weil letztendlich so wie sich Thomas verhält und so top professionell wie er trainiert und welchen Einfluss er in der Mannschaft hat aktuell, ist einfach top. Und jetzt hat er
Das habe ich ja auch schon gesagt in der Spielanalyse. Das hat er auch ausgestrahlt. Auch heute, wenn du ihn gesehen hast. Nicht irgendwie Kopf hängt oder sauer oder so, sondern ganz eher das Gegenteil, motiviert. Man sieht, dass er unbedingt deutscher Meister werden will. Ja, das sieht man bei ihm wie bei kaum jemand anderem. Ja, und dann ist das doch okay. Ja, er wird selber merken, es ist ein gewisses Alter nun mal einfach auch da. Ja. Und wenn man dann gerade nicht in körperlicher Topform ist und vielleicht auch vom Kopf her nicht und so, ja, dann ist das doch okay. Und das, wie gesagt, er verhält sich super, ja. Er akzeptiert das, dass das so ist. Und das hat er auch zu tun, wenn er so lange in diesem Verein ist und dieses Geld verdient. Ja. Das müssen wir auch mal ganz klar sagen. So. Und da ist er vorbildlich. Keine Frage. Und von daher verstehe ich dieses Rumgeeier nicht immer vom Tuchel. Eine Sache ist doch einfach. Punkt. Ist doch jetzt nichts Schlimmes daran. Ja? Und das wird der Müller ja auch selber wissen. Er sieht ja, dass er jede Woche auf der Bank erstmal startet. Also ist ja auch nicht doof im Kopf oder was. Wohlgemerkt zwei hintereinander, zweimal nicht begonnen. Gegen die Hertha war es sein Rücken. Da haben wir uns heute entschieden, mit den gleichen nochmal zu spielen, weil Serge getroffen hat und Jamal wahnsinnig gut trainiert hat. Und wir heute mit Jamal da durchs Mittelfeld gehofft haben, dass er die Bälle da durchtreiben kann. So, das muss es einfach geben. Harte Entscheidungen muss es geben und die muss es gegen 3, 4, 5 Spieler geben, sonst werden wir unsere Ziele nicht erreichen. Das ist eigentlich alles, was ich dazu sagen kann. Ist ja auch richtig. Da habe ich auch volles Verständnis für. Wie gesagt, ich bin ein Freund vom Leistungsprinzip. Aber dann darf ein Mané nicht länger wie 45 Minuten spielen, Leute. Ja, muss aber ganz klar zu sagen. Hat nichts auf dem Platz zu suchen gehabt. War unterirdisch schlecht. Da muss er halt eher einen Sané bringen oder sonst wen oder Müller meinetwegen, ja, ihm die Chance geben. Der Müller ist jetzt keiner für außen, dann hätte Musiala nach außen ziehen müssen und Müller in die Mitte und bla und so, das ist schon alles klar. Ja. Aber wie gesagt, wir sind wieder auf dem Stand beim Nagelsmann. Die Leistung spielt immer noch keine Rolle bei uns. Harte Entscheidung müssen wir auch treffen. Der Bus soll fahren um 10 nach 9. Deswegen vielen Dank, alles Gute, gute Heimreise. Dankeschön. Jo, gut, was die Bremer zu sagen haben, interessiert mich nicht wirklich. Fazit zum Spiel, habt ihr im anderen Video gesehen. Fazit zur Pressekonferenz. Wie gesagt, ich habe immer mehr das Gefühl, dass sich auch ein Tuchel Richtung Nagelsmann entwickelt. Ja. Am Anfang war der Tuchel noch der Mann der klaren Worte auf Pressekonferenzen. Jetzt fängt er an, hier beim Müller-Thema da rumzueiern oder was. Da muss man dann auch irgendwann mal sagen, so sieht's aus, Punkt. Und muss das nicht pro Pressekonferenz versuchen, 3-mal zu erklären. Ja, auch da könnten wir wieder das Thema Sportdirektor aufmachen, Sportvorstand, dass der da mal zwischenhaut und mal sagt, so ist es und Punkt. Weiß ich nicht. Im Moment alles schwierig. Ich bin im Moment absolut nicht zufrieden. Ja? Wie man vielleicht auch in dem anderen Talk gemerkt hat. Ja, das Ergebnis war das Wichtigste, habe ich auch letzte Woche gesagt. Das ist es auch, klar, wenn wir Meister werden wollen. Aber wie ich schon im anderen Video sagte, mittlerweile weiß ich nicht. Ich hab gerade nicht das Feuer in mir. Ja, im Moment ist es mir wirklich Wumpe. Auch weil selbst das Dortmund dann Meister wird, was eigentlich so der Erzfeind ist. Ja. Selbst das ist mir gerade wirklich egal. Die Mannschaft entfacht nichts mehr in mir aktuell. Da wird alles irgendwie nur abgetötet. Der Trainer geht da voll mit mittlerweile. Da spielen Spieler auf dem Feld, die einfach die Ausstrahlung haben, dass sie keinen Bock haben. Da werden die Spieler ausgewechselt, die wirklich Bock haben, die gut sind, die sich den Arsch aufreißen, die werden dann ausgewechselt. Ich verstehe das alles nicht mehr. Ich verstehe diesen Verein nicht mehr. Ich verstehe den Verein aktuell nicht. Bin aktuell ratlos. Ja, so traurig das ist, aber mein Maß ist gerade irgendwie voll. Ich weiß nicht, ob sie das nochmal beruhigt bis nächste Woche. Weiß ich nicht, aktuell wild, ganz wild irgendwie. Ist mehr die Enttäuschung da, wie die Freude, dass wir 2-1 gewonnen haben, ja. Vielleicht kommt jetzt so langsam die Enttäuschung der letzten Wochen hoch, ich weiß es nicht. Aber wenn man jede Woche immer wieder dieselbe Scheiße sieht, ja. Wie gesagt, allein, dass der Kimmich immer noch die Ecken schießen darf. Weiß ich nicht, dann
dann resigniert man einfach irgendwann und denkt sich so, ja, weißt du was, es ist halt so und ja. Es ist halt komplett unverständlich. Es geht halt einfach in meinen Schädel nicht rein. Genauso, dass wir lieber ohne Stürmer spielen, anstatt einen Tell aufzustellen. Das sind für mich alles Dinge, ja, die kann mein Kopf, mein Verstand nicht verarbeiten. Vielleicht liegt es daran, dass ich zu dumm dafür bin. Das mag sein, möchte ich nicht abstreiten. Aber das geht mir gerade richtig ab. Ne? Ja, das ist mein Fazit, Leute. Ich hoffe, bei euch ist das anders. Ihr könnt euch über das Ergebnis freuen. Ihr könnt euch dann auch über die Meisterschaft freuen. So soll es ja auch sein, aber bei mir geht da gerade zu viel irgendwie in verkehrte Richtung. Also, ja, aber das habe ich in den letzten Videos, in den letzten Wochen mehr als genug angesprochen. Vielleicht reitet es mich irgendwie nach der Saison nochmal oder zwischendrin nochmal so die Dinger vielleicht nochmal in irgendeinem Video zu verarbeiten, um sie aus meinem Schädel zu kriegen. Das weiß ich nicht. Aber es wäre dann auch nur eine Wiederholung der Dinge, die ich schon gesagt habe. Ja, also von daher kann ich mir das eigentlich auch schenken. Gut. Nichtsdestotrotz, wie gesagt, ich hoffe, ihr könnt euch ein bisschen mehr an dem Spiel und dem Ergebnis erfreuen, wie ich es aktuell kann. Und ich wünsche euch rot-weiße Grüße. Bleibt gesund, das ist immer noch das Wichtigste. Und ja, erfreut euch an den Leistungen des FC Bayern im Moment. Sorry, dass ich dabei leider ein bisschen schmunzeln muss. Wenn nicht, erfreut euch immerhin am Ergebnis.